somit grüß dich zurück zu einer weiteren Aufnahme von Dysmantle. Wir sind ja nun durchs Osttor geschritten in der letzten Aufnahme. Haben wir ja uns gegen diesen wunderschönen, wirklich esoterisch-erotischen Menschen oder Fleischklops herumgeprügelt. Und was wir jetzt machen, das weiß ich noch nicht. Auf jeden Fall, das, was wir in der letzten Episode auch gemacht haben, wir werden uns einfach mal durch die Welt prügeln. Genau. Dieses Brecheisen wurde von MacGyver entwickelt. Genau. Es geht nicht kaputt. Man kann es sogar aufwerten. So. Plapp, plapp, plapp. Ach ja. Genau, wir müssen irgendwas bauen, damit die Zombies nicht wieder spawnen. Das wollen wir nicht, gell? Boah, wir sind jetzt schon voll. Ah, nicht schlecht. Aber wie gesagt, ich möcht lieber zuerst mehr an Material zusammen haben und dann mehr machen, gell? Also wirklich. Genau. Was ist da hinten? Da siehst du, da hab ich noch was übersehen. Auch wenn's nur kleine Erfahrungspunkte sind, auch mit Kleinigkeiten sollte man sich zufrieden geben. Kurzen Augenblick, wir sind nun. Was sind da die schwarzen Punkte? Die Evakuierungszone. Das ist unser furchtloser König aus dem Kronensender. Na bitte, jetzt haben wir's benannt. Und wer ganz genau aufpasst bei der Stimme aus dem Radio, der kennt sie bereits. Was ist da? Und zwar war das die Synchronstimme. Mannschaftsquartiere und Fuhrpark. Aber das klingt uninteressant. Auch für so eine neugierige Nase wie mich. Und zwar, wer sich erinnert an die Synchronstimme aus Generation Zero, das war der, der die Radiodurchsage gemacht hat am Tag der Katastrophe. BZW, der, der auch die Durchsage gemacht hat, als über Celebi berichtet wurde. Blub, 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 blub. Mal, können wir da rein? Ja. Sehr gut. Das ist der Aussigate da. Hermperer. Sehr gut. Mal schauen, was wir da jetzt zerlegen können. nix mehr. Ah, da ist dieser Dingenskirchen. Warte mal, wo war unser Lager? Da oben. Genau. Lieber zuerst mehr sammeln, dafür haben wir nachher mehr Freizeit. BZW Punkte, die wir vergeben können. Sehr gut. Ja, weil wir endlich einmal ein paar Dietriche haben, weißt? Wir haben ja einige Stellen, wo wir diese Dietriche benötigen, brauchen würden, müssen, sollen. Blub. Level 20, erhöhe auf 20. Gut. Warte mal, was ist denn da? Alle Urlaubsscheine sind bis auf Weiteres ungültig, mein Lieb. Gibt's im realen Leben auch überhaupt nicht, ne? Und wieder zurück. Also ich muss ehrlich gesagt gestehen, diese Mannschaftsquartiere und der Fuhrpark, die sind überhaupt nicht ergiebig. Absolut nicht. Und bringen auch überhaupt keine Erfahrungspunkte mit sich. Nö, nö. Das täuscht. Ist es? Oh. Oh. Geil. Ja, voll geil. Diese Maßnahmen werden fürs Erste genügen. Voll geil. Kann man da draus was schustern? Nö. Schuster, bleib bei deinen Leisten. Was? Gut. Gehen wir wieder zurück. Jetzt will ich diesen Fuhrpark da mal komplett auseinandernehmen. Also da in dem Gebäude, bis auf die paar Platteln da hinten, sind wir eigentlich leer, gell? Danke. Und wir werden viel Keramik brauchen. For those of you thinking of building your private underground shelters, I say this. Is that really something that will help your neighbors? Or is it an act of pure selfishness? Something that only a snake would do? This is an automated recording sent from K23, the Crown Station. Ah, voll geil. Wart einmal. Machen wir da wieder zu. Toll, wir sind schon wieder voll. Jetzt weiß ich aber nur nimmer, wie's da außigeht. Da. Du hast eh keinen Ausdauerbalken, Alter, dann renn. Renn um dein Leben. Oder ist das wieder so ein Spiegel, was erst oben raus seine Stärke zeigt? Na, schauen wir mal. Gibt's ja, ne? Also, sind wir so ehrlich, 7 Days to Die braucht ja irrsinnig lang, bis seine Stärke ausspielt. Ach, kurz ein Glück, meine Nase hat gejuckt. Oh oh. Da draußen wartet etwas Neues auf uns. Ich habe so die Vermutung, wir müssen in Zukunft mehr auf Kampf gehen. Aha. Schnell weg, irgendwann verlaaf ich mich da auch. Ich kenn mich ja. Kurz einen Blick, hab ich da jetzt alles mitgenommen? Nein. Da haben wir noch Gegenstände, die uns gehören. 24 ist in Ordnung. Was ist denn er bitte? Er ist er schier. Boah! Okay. Okay. Da müssen wir vorsichtig sein. Was ist gerade passiert? Ja, gestorben bist du, Trottel, du. Mach mich nicht narrisch. Na gut, dann werden wir uns an was anderem aufleveln. Ja, es gibt halt, wenn das so eine geile Sache ist da. Warte mal. Scheiße, ich tät gern. Na okay, viel haben wir nicht mitgehabt. Was ist denn da hinten? Super toll, jetzt müssen wir sogar schon bei den Gegner aufpassen. Jetzt hat der das Messer wieder verkehrt weggehaut, der Idiot. Dir sag ich's. Okay. glaab, jetzt geht's wirklich ans Sterben. Boah! Meine Kenntnisse über diese Welt wachsen. Ja, das freut mich für die. Neue Erfindung, Stoßdämpfer. Ach, schön. Okay, also mit dem Typen brauchen wir uns noch net anlegen. Wir werden jetzt was anderes machen. Ein Lagerfeuerführer passt. Kämpfer. Vielseitig begabt. Nahkampfschaden gegen Monster plus 5 Prozent. Verzehre etwas Essbares und, okay. Fang Pilze, Nahrung zu sammeln, okay. Wurfschaden, na. Materialtaschen plus 1. Wir nehmen das. Ausrüstung verbessern. Brecheisen. Rucksack. Also du siehst eh, wie viel Material das da drauf geht. So, Schaufel. Damit gräbt man Sachen aus dem Boden aus. Okay. Mich würde aber eher... Ja, da brauchen wir ein bissel mehr Keramik. Geh scheißen. Kann ich beim Kampf nix machen? Stoßdämpfer, Bewegung, okay. Ah, das ist jetzt aber net dein Ernst, oder? Sehr gut. Baseballkappe. Da brauchen wir andere Stufen. Was ist da? Samenbeutel. Ja, da brauchen wir 20 Stofffetzen. Irgendwas können wir da noch verbessern, aber was? Na, da brauchen wir mehr Plastik. Gut, wenn wir jetzt eigentlich alles ausgeben. Ja. Naja, warum auch nicht? Ausrüstung verbessern, das haben wir schon. Da haben wir eigentlich eh nix mehr. Ja, das glaub ich, dass der das gut getan hat. Das glaub ich dir, Meister. Terminal. Bin mal gespannt, wie lang diese Bin einmal gespannt, wie lang diese Dings bleibt. Diese Leiche. Ja, vielleicht gibt es einen Weg, dieses Tor zu umgehen. Ja, dann sag mir's wie, du Eumel. Ja, das ist ein Terminal, aber... Wir laufen einmal da entlang. Ah! Sehr gut. Ich freu mich schon, wenn wir das erfinden können, was wir brauchen, dass da keiner mehr respawnt. Okay, gut zu wissen, die Gegner werden knackiger. Was ist da? Nix. Kurzer Augenblick, ich muss mich da mal kurz verstecken. Was ist da? Zeitschlosskiste. Die werden wir uns jetzt mal anschauen. Das war nämlich in der allerersten Aufnahme, die ich gemacht hab, hab ich damit das Problem nämlich gehabt, dass ich nicht gewusst hab, was mit der ist, wo ich dazu bekomme und hin und her und bla bla bla. Gibt's da keinen Weg hinter? Oder haben sich die Entwickler da wieder was gedacht? Okay. Hey! Ja, sorry für die Überblenden jetzt, dass ich euch da so ein bissel misshandel und vergewaltig mit dem Scheiß. Aber, Kadabra, du siehst das eh. Es ist halt, ja. Das ist halt Dismantle. Da ist eine Quest, die interessiert mich jetzt einen Scheiß. Was ist da? Nix. Moment, da entlang. Wieso ist es da aufgerissen?